unbeschreibliches Gefühl. Mir fehlen die Worte. Ich kriege immer mehr Gänsehaut, ne? Wenn man das hier so alles sieht, wie wir aufgefahren haben. Das ist Wahnsinn, ja. Dass wir überhaupt dabei sind, ehrt uns natürlich und auch den Zusammenhalt des Teams. Wir sind ja ein Team sozusagen als Werkstatt, das heißt, ich bin ja nur das Aushängeschild dafür. Wir sind jetzt einfach mal ganz blauäugig anmarschieren und gucken, was passiert. Nach diesem wilden Jahr freuen wir uns, hier zu sein und damit dabei zu sein und einen schönen Abend zu haben. Und alles andere ist nur Belohnung. Ich bin ja der Opener, das heißt, ich habe ja auch Narrenfreiheit. Ich mache mal so einen kleinen Seiltrick. Ich freue mich jetzt auf einen ganz besonderen Abend. Es wird wirklich toll, was die auf die Beine gestellt haben. Ihr werdet staunen, denn das sind keine Zaubertricks. Das ist echte Magie, was heute Abend hier passiert. Herzlich willkommen, liebe Gäste. WM und Autoservice.com haben keine Kosten und Mühen gescheut, um euch einen phänomenalen, einen emotionalen, einen Oscar-reifen Abend zu bescheren. Ich freue mich unglaublich auf diesen Abend. Ihr alle seid sowieso schon Gewinner. Ja! Über 1000 Werkstätten sind auch heute Abend hier in München vertreten. Es ist wirklich eine große Ehre für mich, Mitorganisator dieses großartigen Branchenevents zu sein. Heute Abend ist definitiv Ihr Abend. Vielen Dank und schön, dass Sie dabei sind. Hier ist Frank Schröder. Diese Aktion Werkstatt des Jahres ist etwas, was vor knapp einem Jahr in einem ganz kleinen Kreis passiert ist. Und dann ist es in einem tollen Team und mit vielen Menschen zu einem großartigen Event erwachsen. Und das ist das Ergebnis, was Sie heute Abend sehen. Und ich bin wirklich so begeistert von all dem. Danke für Ihr Erscheinen heute an diesem wundervollen Abend. Ich begrüße jetzt ganz herzlich Atze Schröder. Und du siehst es morgen schon an der Kita, wenn die Mütter davor fahren in dicken SUVs. Bah, 50 Allradfahrzeuge. Es sieht aus wie eine Truppenverlegung. Damit das Kind sicher in die Kita kommt. Ich weiß nicht, wer in meinem Alter ist, der weiß das noch. Früher, die Autos, die hatten keine Kopfstützen und keine Sicherheitsgurte. Ich weiß noch, wenn mein Alter gebremst hat und ich flog so nach vorne, hat er mir noch eine geschmiert. Hä? Warum? Weil ich mich nicht richtig festgehalten hatte. Ne? Oh, glaub mal nicht, dass meine Mutter dafür die Zigarette aus dem Mund genommen hätte. Ne? Ich finde die Idee, die heute Abend hier umgesetzt wurde, sensationell. Ich wünsche euch einen wahnsinnig schönen Abend und ich hoffe, dass wir uns bald wiedersehen. Dankeschön. Vielen Dank. Also, Werkstatt des Jahres, über 1000 nominierte Werkstätten. Vielen herzlichen Dank, wie toll Sie das alle umgesetzt haben. Und Sie leisten wirklich Arbeit auf Premium-Niveau. Und das ist wirklich absolut beeindruckend. Wir sind mega geflasht, was Sie da alles eingesendet haben. Gerade für junge Talente wird es immer wichtiger, wie sich ein Arbeitgeber positioniert und wie er das auch nach außen trägt. Und ich muss ehrlich sagen, wir hatten so oft Gänsehaut. Und das hat uns so stolz gemacht, dass Sie alle sich trauen, neue Wege mit uns zu gehen und ihre Komfortzone verlassen. Und das macht einfach wahnsinnig Spaß. Vielen Dank dafür. Hier sitzen 1000 Nominierte und glauben Sie mir, ich habe keine Angst vor der Zukunft der freien Werkstatt. Diese Filme zu schauen war eine digitale Rundreise durch Deutschland und Sie als Nominierten sind die Besten, die es in Deutschland gibt. Also hier kann man wirklich sagen, sitzt das Who is Who der freien Werkstatt. Absoluter Hammer. Also ich bin total begeistert. Unsere Gewinner des Werkstatt des Jahres Awards 2023.
viel Emotion hier auf der Bühne. Ich weiß nicht, könnt ihr noch? I can't get no sleep. Wo seid ihr?